Haustürdichtung quietscht, so pflegen Sie Ihre Dichtung für die Haustür richtig. Und damit begrüße ich Sie ganz herzlich auf dem Dikara YouTube-Kanal. Sie kennen das Problem vielleicht auch, gerade jetzt, wo die Tage langsam länger werden, wo das Wetter allmählich anfängt, angenehmer zu werden, steht vielleicht der bekannte Frühjahrsputz an. Und sehr häufig fällt einem dabei auf, dass diverse Dichtungen, aber besonders im Haustürbereich, die Dichtung gegebenenfalls quietscht. Wenn das der Fall ist, dann muss man sich erstmal davon überzeugen, dass das Ganze nicht an den Scharnieren der Tür liegt, sodass die Tür einfach sich ein bisschen gesetzt hat über den Winter oder gegebenenfalls der Rahmen sich verzogen hat aufgrund der hohen Temperaturunterschiede, sondern sehr häufig liegt es daran, dass die Türdichtung als solches in der Haustür quietscht. Ein anderes Phänomen, was ebenfalls vorkommt, das möchte ich hier auch gleich einmal erklären, ist das Kleben der Türdichtung, dass diese so ein bisschen klebt. Und das ist natürlich sehr unangenehm. Auch das verursacht in der Regel ein Geräusch. Dem Ganzen wollen wir hier einmal auf den Grund gehen und ich möchte hier mal erklären, wie man diesem Problem ganz einfach Abhilfe schaffen kann. Wenn man das Ganze mit einfachen Hausmitteln angreifen möchte, das kann man zumindest probieren, dann ist es in der Regel möglich, das Ganze einmal mit einem lauwarmen Wasser, gegebenenfalls noch mit ein bisschen Spüli drin, einmal abzuwaschen. Weil sehr häufig ist es so, dass sich entsprechend von den Scharnieren der Tür aufgrund der Feuchtigkeit, die sich da bildet, über den Winter hinweg Klebemittel, Schmiere, aber auch Fett sammelt. Das wiederum, gemischt mit Dreckpartikeln, sorgt irgendwann für das Quietschen beim Öffnen oder das Schließen der Tür. Andersrum ist es natürlich auch so, dass man gerade dadurch, dass wenn Dichtungen anfangen älter zu werden, vielleicht auch einfach, weil sie schon 15 Jahre alt sind, langsam anfangen sozusagen nicht mehr das beste Rückstellverhalten mit sich bringen, weil die Haustür in der Regel mehrmals am Tag ja auch benutzt wird. Dementsprechend wird die Tür und auch die Türdichtung sehr stark beansprucht und dann ist es ein guter Zeitpunkt, über einen Wechsel der Türdichtung natürlich nachzudenken. Gerade wenn die Türdichtung klebt, ist das schon mal so ein erstes Signal, dass man vielleicht auch mit einer neuen Dichtung besser vorankäme. Dann sind wir natürlich hier der richtige Ansprechpartner, Dikara, der Dichtungskönig, www.dikara.de, gern mal vorbeischauen. Dort finden Sie den Dichtungshelfer, der Ihnen hilft, die richtige Türdichtung zu finden. Wenn aber Sie feststellen, dass die Türdichtung als solches intakt ist und lediglich das Ganze verklebt ist durch die Schmiere oder eben gegebenenfalls quietscht, dann können Sie das Ganze professionell angehen. Das ist auch das, was wir Ihnen sozusagen raten würden, nämlich wir haben einen extra entwickelten Dichtungsreiniger auf den Markt gebracht, der sich nennt der blanke Blitz. Der löst hartnäckigste Verschmutzung, hilft gegen Fettfilme, Staub, schlussendlich entfernt er auch Pilze und Bakterien und ist geeignet für alle Arten von Dichtungen. Das Schöne ist, dass das Ganze in Deutschland produziert wird und auf natürlichen Zitrusextrakten basiert. Das heißt, auch hier hat man einen sehr schön zitronikartigen Geruch. Das Ganze ist nicht chemisch, wie man das vielleicht von Reinigern sonst kennt, sondern es ist ein Rohstoff auf natürlichen Rohstoffen basierend. Als Firma sehr stolz drauf. Das Ganze können Sie zuerst einmal nutzen, auftragen auf die Dichtung und dann den Fettfilm entsprechend reinigen. Dann haben wir einen zweiten Schritt, den wir Ihnen hier empfehlen würden, nämlich wir haben eine Kombination von erst reinigen und in zweiter Instanz das Ganze imprägnieren, das heißt das Ganze schlussendlich wieder schützen, also die Dichtung, dass sie länger hält, dass sie ihre Leistung wieder besser erbringen kann. Dafür ist das Dichtungsbalsam geeignet, das heißt wir reinigen erst die Dichtung mit dem blanken Blitz und balsamieren die Dichtung danach ein. Das können Sie sich so vorstellen, wie wenn Sie Ihren Winterschuh sozusagen imprägnieren, damit keine Feuchtigkeit eintreten kann und Sie nasse Füße bekommen. So funktioniert das grundlegend auch mit der Dichtung. Das heißt, auch hier tragen Sie das Dichtungsbalsam einmal auf den Türrahmen auf oder auf ein Tuch und wischen die Dichtung damit entsprechend ab. Dann haben Sie eine Imprägnierungsschicht aufgetragen und dann werden Sie feststellen, dass sich die Dichtung zum einen ganz anders wieder anfühlt, nämlich viel neuwertiger. Sie fängt an zu strahlen und auch hier ist das Quietschen und natürlich auch die ganzen Reste, die sich gesammelt haben, entfernt. Wir empfehlen Ihnen das Ganze zweimal im Jahr, einmal zum Frühjahrsputz und einmal, um das Ganze dann schlussendlich für den Winter vorzubereiten. Und auch hier können Sie beide Produkte sehr einfach auf unserer Webseite www.dikara.de erwerben. Hier haben wir einmal die Rubrik
Dichtungsreiniger, Dichtungspflegemittel und da können Sie beide Produkte ohne Probleme nutzen. Die Fragen, die uns hier oft häufig erreichen, kann ich das denn auch für mein Auto verwenden? Ja, natürlich. Sie können das zum Reinigen als auch zum Pflegen für die Tür, aber auch für die Kofferraumdichtung ohne Probleme verwenden. Wenn Sie Fragen haben, scheuen Sie sich nicht, kommen Sie auf uns zu. Sie können uns jederzeit per WhatsApp erreichen. Sie können uns aber auch über das klassische Kontaktformular erreichen oder aber Sie rufen uns einfach an. Alle Kontaktdaten finden Sie auf unserer Webseite www.dikara.de. Wir freuen uns, von Ihnen zu hören, Sie beraten zu dürfen und wünschen Ihnen viel Erfolg beim Reinigen und Imprägnieren Ihrer Dichtung. Bis dahin, machen Sie es gut. Tschüss.